Ja, glaubst du, der Schultertanz bringt dich durch bis zu deinem Lebensende? Denk mal an Christian, den armen Teufel. Der kann leider gar nix. Nada. Wenn sich alles entspannt, wenn sich alles verlangsamt. Den müssen wir durchziehen. Als Team, als Band. Deswegen müssen wir schauen, dass wir das gescheit vermarkten, damit wenigstens ein bisschen was von unseren Songs gehört wird. Okay? Also, gehen wir den Plan nochmal durch. Insgesamt veröffentlichen wir die nächsten 12 bis 14 Monate drei EPs als Vinyl im Abstand von circa einem halben Jahr mit jeweils fünf bis sechs Liedern. Von jeder EP werden dann regelmäßig bis zum Erscheinen der letzten EP einzelne Songs digital, also zum Beispiel auf Spotify, YouTube et cetera pp., veröffentlicht. Das heißt, es wird Songs geben, die nur auf den physischen EPs drauf sind und nicht digital erscheinen werden. Die perfekte Strategie, um den digitalen und den physischen Markt bestmöglich zu beliefern. Und mal schauen, wenn's klappt, gibt's vielleicht hinterher noch eine Sammlung der EPs auf CD. Denk mal an Christian, den armen Teufel. Der kann leider gar nix. Nada. Nada. Wir verschmelzen ineinanner und verbrennen. Einer wird CD Vinyl, das Feuer wird CD Viking. Wir verschmelzen ineinanner und verbrennen. Die glauben wohl, ich kann gar nix. Ein Volldepp. Ein richtiger Trottel. Ein Versager. Denen werd ich's zeigen. Ich werd der Allerbeste sein!